Noch einer. Komm, explodier doch, du grusige Wüste. Da kommt noch Zombie. Hey, da hat es auch Viecher. Hey, das gibt's gar nicht. Das müsstest du sehen, Mann. So geil. Das gibt's gar nicht. Ich hab keine Ahnung, wo du bist, Mann. Ja, ich auch nicht. Nice. Jetzt muss ich da ein bisschen Schrott wegrühren. Ja, was soll ich da wegrühren? Die Eier. Mal gescheit. Krass. Oh. Verschreck mich da nicht so, der blöde Kuh. Also da hinten ist irgendwie, ich weiß auch nicht, einfach irgendwie ein Zoo. Ey. Es kann ja nicht sein. Ja, das ist nicht normal im Fall. Das ist irgendetwas. Ja, ist ein Spawner dort oder so? Nein, es ist das ganze Gebiet da hinten. Das ist alles voll mit Zombies und Scheissdreck. Ey. Okay. Ja, es wird ja wieder Tag jetzt. Ah ja. Kommt da her. Hey, kriegst du das wie Bruce Lee. Oh! Ey, nein, das ist schon dreckig. Weißt du, ich gesehen? Michael Jackson, Mann. Was Michael Jackson, Mann? Ein Zombie hat so ein Gesicht wie Michael Jackson. Ah, schon? Dings, wie heisst der Film, den er gemacht hat? Bin ich blöd. Der, wo er so einen huren Zombie spielt. Ja, Thriller, Mann. Hä? Thriller? Ja, voll. Ja, eh. Geil. Nein, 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 nein. Lauf, lauf, lauf. Oh, shit. Oh, shit. Bist du getötet? Hey, die Tasche voll, weißt du? Oh Mann. Alles weg. Bist ruhig, du blöde Katze. Was läuft? Der Baum ist gewachsen. Ah, ist auch geil. Aber ja, sieht aber geil aus. Ich glaube, soll ich den huren Schrock holen, den ich jetzt verloren habe? Ja, weißt du noch, was es war? Ja, ich glaube, ich würde schon finden, ja. Ja, komm, ich gehe jetzt schnell, solange es Tag ist. Ja, eh, Mann, alle Rosen, ey. Ah, ja, voll. Ey, du bist gerade unter mir, Mann. Unter drunter dir? Ey, das Feld muss breiter werden, Mann, nicht? Ja, ich habe kein Dings mehr zum Pflanzen. Aha. Ei. Hui. Ich bin eigentlich gar nicht so weit weg gewesen, glaube ich. Hey, schau mal, der Flüger, Mann, der kommt ja verdammt sexy raus. Jetzt hinten muss ich aber noch etwas grau machen, ich muss noch ein paar Sachen ändern. Ich will da auch anfangen bauen. Wo hast du gesagt, haben wir noch Schere? Im Baumhaus? Mhm. Ja, ich weiss nicht im Fall, das Projekt, das wird schwierig umzusetzen. Zu umzusetzen. Welches? Ja, das... Mit dem Baum? Nein, das, wo 500 Folgen lang geht. Aha. Ja, wegen? Ja, wir müssen eine genug grosse Fläche finden. Mhm. Ja, hast du nichts gesehen jetzt auf dem Weg? Ja, nein. Ja, das ist verdammt scheiße. Aha. Chance. Ja. Nein, im Fall, ich brauche im Fall wirklich, ich brauche im Fall keine Rosen. Hey, komm, fick dich, hey. Jetzt bin ich da, wo ich gestorben bin. Sorry, hä? Ja. Nein, wenn du willst, kann ich es auch mit Rosen machen. Ja, wie machst du? Machst du kein Rot rein? Nein, aber ich mach's jetzt, ich probiere jetzt etwas schnell aus mit Holz. Holz? Holz. Aber zuerst muss ich mal Schöfli schöfeln. Hey, was machst du da draussen, Mann? Nein, es ist geflüchtet, du Wichser. Zwei, dort hinten ist noch eins. Wieso flüchtet die? Ja, ich würde auch von dir flüchten. Nein, die Tür ist irgendwo offen, Mann. Sind alle abgehauen, sicher, ey. La, la. La, la. Kommt doch weg vom Eingang, Mann, ihr blöden Viecher, ey. Ja, aber der Dschungel ist schon Dschungel, hey. Da ist voll Dschungel. Nein, das sind riesige Gebiete, der Dschungel. Ja, bist du in den Dschungel reingelaufen wegen Dings? Freie Fläche. Drinnen wird schwierig, Mann. Schon. Ja, ich würde am anderen noch probieren. Ich kann jetzt denken, ich mache einen Abstecher da drin und vielleicht finde ich jetzt gar nicht mehr raus, das ist mein Problem. Ja, okay. Nochmal. Ich finde immer den Weg. Ich habe jetzt immer den Weg gefunden. Ja, hast du einen Tacho dabei? Ein Tacho? Aha. Ja, ich fahre gerade 300. Geil. Ja, ich brauche gar keinen Tacho, Mann. Nein, ich schaue nur das Ding an und weiss, wo ich durch muss. Der Flüger. Das ist aber noch ein geiler Orientierungspunkt, ne? Ja. Obwohl es für... Ja, gut. Boah, der sieht sexy aus dort oben, ey. Fick dich, ey. Ja, voll. Es braucht relativ lang zum Aufbauen, oder? Okay. Ja, aber die vorderen Flügel dürfen im Fall breiter werden, hä? Ja, ich hab keine Wolle mehr gehabt. Es gibt keine Ausreden. Ja, bau doch selber einen Flügel, Mann. Jetzt komme ich, Schon? Ja, schon. Bist du jetzt oben, oder was? Ich bin am Schöfli schöfeln. Ah, schon. Ich mache hier eine Kiste her, wo der Tablet ist. Wo ist da? Hä? Da, wo das so Tablet ist. Da. Welches Tablet? Wir haben etwa 17 von denen. Ja, weißt du, was ich meine? Im Flüger oben? Ja, unten, wo der Aufgang ist. Hey, dir fehlt ein Stück von der Leiter. Dir auch? Wo? Ah, jetzt ist es hergepoppt. Ja, easy, ist gut. Hör mir zu. Bei der Leiter? Ja, siehst du es schon? Dort sind die Rosen drin. Ah, okay. Hast du... Wie kann ich die machen? Wie muss ich das machen? Mit dem Farben? Ich weiss auch nicht genau. Ah, okay. Ja... Ich persönlich, der keine Ahnung hat, würde jetzt meinen, dass einfach musst, zuerst du die Blumen einfach ins Ding rein. Also da ins End... Weißt du, was ich meine? Die Kiste? Ja, weißt du, du tust craften, oder? Du tust es einfach mal rein. Und dann kannst du Blumen, Staub oder was auch immer rausholen. Und dann, ja, du musst eins Wolle und eins Blumendings und das geht. Hey, meine Maus hat gerade den Geist aufgegeben. Aber es ist schön, dass du mir überhaupt zulässt, wenn ich mit dir bin. Ah, jetzt geht's hier wieder. Was meinst du? Schweine. Hey, im Fall echt, Mann. Meine Maus ist, die Batterie ist tot. Ich muss schnell die Batterie wechseln. La Batterie. Batterie, Batterie. Jetzt geht's wieder. Batterie, ja. Machen wir noch nächste Nacht eine Aufnahmepause, oder was? Ja, sie ist schon wieder tot. Wie manchmal hast du jetzt das Problem schon gehabt? Ich muss immer ausschalten und einschalten. Wenn ich einschalte, geht's für 3 Sekunden und dann ist wieder tot. Ja, ist immer gut. Ja, mega. Ja, was soll ich denn für Gerümpel her tun? Da, Wolle, Kohle. Was machst du da draussen, du Dreckigsteil? Das ist mir schade. Genau, das habe ich nämlich wollen. Ah, Schere! Jetzt kann ich schnell ein paar Lianen holen. Lianes? Leines. Der Leines? Und zwar, so. Wenn ich jetzt das dort anmache. Nein, aber von unten rauf. Sie? Was? Die Huren Schafe fliegen teilweise einfach im Zeug umeinander. Nein. Ja, wegen dem Baum, die gehen da die Lianen rauf, Mann. Nein, einfach dort beim Hag. Über dem Hag am Fliegen. Ja, die haben eigentlich Freude. Da Freude, wenn ich am Fliegen. Eben gesehen. Hey, was probierst du? Jetzt eins probiert zu flüchten, Mann. Tätsch den Hur. Es wird nicht geflüchtet bei uns. Nein, jetzt hat er es aufgegeben. Ja, schön unschuldig davonlaufen. Ey. Hast du dich auch wieder misshandeln? Nein. Man könnte mal ein paar züchten wieder. Ja, du bist dort, oder? Ja, ich habe kein Weizen. Ja, und jetzt bin ich schuld dafür, oder? Du hast Weizen. Stimmt's? Nein, im Fall. Ah, okay. Krass. So, ich glaube, das längt jetzt. So. Jetzt soll ich mal die huren Baumhäuser da fertig bauen. Komm, das kannst du ja nicht anschauen. So. Das geht gar nicht. Nein, also bitte. Aber die Höhe vom zweiten ist okay, oder? Also von dem grossen. Oder soll ich noch höher? Glaube ich nicht. Ja? Vom zweiten Baum? Also vom, ja, von dem hinteren, vom höheren da. Nein, ich glaube, es ist gut. Ja, vielleicht ein bisschen höher könntest du schon noch. Ja, ein bisschen geht's nicht. Entweder... Vor allem ist dir aufgefallen, Mann, da ist ein fliegender Baum. Ja. Über dem Schaf. Ja, voll. Hm. Ja. Das ist entdeckt. Nein, aber ja, ich weiss nicht. Warte, ich gehe das jetzt mal auf. Go. Aber es wird Nacht, können wir schnell eine Aufnahmepause machen. Was, es wird Nacht? Ja, sicher wird Nacht. Wo siehst du Nacht? Was, wo siehst du Nacht, Mann? Sicher wird's Nacht. Gott, ey, du hast keine Ahnung, ey. Was ist denn das? Wird's wüst? Nein, die Sonne geht runter dort. Ja, aber das geht noch eine halbe Stunde. Ja, du bist auch eine halbe Stunde. Hey, das ist aber geil da oben im Fall. Wenn da oben ein Baumhaus ist. Das ist aber mehr als nur sexy, hey. Ja, aber was baust du her? Ja, ein Baumhaus? Ja, aber noch so geil oder so altmodisch oder so neumodisch oder so. Lass mich bauen und du schauen. Voll. Ja, aber... Aber, Thema nach. Flüger ist einfach hure nicht. Ja, Thema dann machen wir Nacht. halt... Ja, das könnten wir machen. Wir könnten in die Richtung, wo der Flüger jetzt schaut, ein bisschen weiter hinten dort irgendwo eine Landebahn machen. Und dann macht es wieder Sinn. Nein, das ist eben auch geil. Einfach so eine Landebahn, einfach eine Landebahn mit einem kleinen Turm nebendran, fertig. Nicht? Ja. Und dann brauchst du auch eine riesige gerade Fläche. Ja, und dann? Also, nur so zur kleinen Erklärung für die, die bei uns zuschauen. Wir haben ursprünglich den Flüger als Orientierungspunkt wollen haben, aber ist gleich. Ja, jetzt wird es halt zu einem Megaprojekt, oder? Chance. Nein, aber wenn wir schnell pennen. Ja. Das, ja. Das kann noch irgendwo heute, ne? Meine Frage ist einfach jetzt, die ist relativ kompliziert. Was denn? Ich kann sie nicht mal stellen. Ötzihaus! Bist du im Ötzihaus? Ja, eh. Das ist eigentlich schon die geilste Hütte, hä? Anders, Mann. Ja, aber Ötzi weiss schon, wie man lebt. Ja, eh, vor allem, dass wir ein Zimmer da oben haben, ist super. Lass ich schlafen. Oh. Hallo. Mau, mau. Die schauen mich komisch an. Schlaf auf. Hey, die nicken mir zu. Ja, geh jetzt gut pennen, Mann. Aha. Aha. Miau. Nicken. Nicken. Hicken. Nicken ficken. Also ich gehe jetzt auch schlafen. Also. Also, gut da. Was machen wir denn? Aufnahmepause? Ja, ich glaube schon. Also Ja. gut. Eins, zwei, drei.